U okviru ciklusa Učite nemački na radiju Deutsche Welle, Lernt Deutsch bei der Deutschen Welle, slušate Deutsch warum nicht, nemački zašto da ne, radio kurs Herada Mezea. Liebe Hörerinnen und Hörer. Dragi slušalci, danas ćete čuti 10. lekciju serije 3. Lekcija ima naslov Želim da rezervišem sobu. Ich möchte ein Zimmer vorbestellen. U prošloj emisiji su Andreas, gospođa Berger i dr. Tirman rekonstruisali dan kada je nestala X. Zajedno su plovili brodom i prošli pored grebena Lorelei. Čujte još jednom taj deo razgovora. Obratite pažnju na deljivi glagol vorbeikommen u perfektu. Wir haben zusammen eine Schiffsfahrt gemacht. Ex war sehr fröhlich. Dann sind wir an der Lorelei vorbeigekommen. Prema predanju, nekada su u hridi Lorelei živeli patuljci. Zato je lako pretpostaviti da ih je X potražila kako bi saznala nešto više o sebi. Sie sucht die Heinzelmännchen. Wieso? Na, das ist doch ihre Geschichte. Ali razmišljanja o tome gde bi mogla biti X više ne pomažu. Andreas mora da radi. Danas ćete ga ponovo čuti za vreme jednog radnog dana u hotelu Europa. Rezervisanje sobe nije ništa naročito. Gost saopštava svoje ime, zatim kaže kakvu sobu želi, kada bi došao i koliko bi dugo ostao. To može da zvuči ovako. Guten Tag. Mein Name ist Scherer. Ich möchte ein Doppelzimmer bestellen. Vom 1. bis 3. Mai. Ali ti razgovori obično nisu ovako jednostavni i promišljeni. Neki ljudi su pričljiviji i komplikovaniji i tada morate dobro da se skoncentrišete da biste shvatili šta je bitno. Sada ćete čuti jedan takav, nezgodniji razgovor. Pokušajte da izdvojite informacije koje su bitne za Andreasa. Hotel Europa, guten Tag. Guten Tag, mein Name ist Becker. Ich rufe aus Frankfurt an. Meine Freundin war mal bei Ihnen und sie war sehr zufrieden. Das freut mich. Was kann ich für Sie tun? Also, mein Mann hat gesagt, ich soll Sie anrufen. Wir wollen auch nach Aachen kommen und da möchte ich gern ein Zimmer vorbestellen. Wir kommen mit 2 Kindern. Können die bei uns im Zimmer schlafen? Ja, sicher. Das ist kein Problem. Sei still, Bello. Du kommst natürlich mit. Ja, unser Bello soll auch mitkommen. Bello? Ist das Ihr Hund? Ja, haben Sie ihn nicht gehört? Doch, doch. Aber das ist schwierig. Wissen Sie, normalerweise dürfen Tiere nicht mitkommen. Za Andreasa važne informacije jesu da jedna gospođa želi da rezerviše sobu i da, osim porodice, u hotel želi da dovede i psa. Saslušajte to još pažljivije. Gospođa Becker se predstavlja i dodaje da zove iz Frankfurta. Guten Tag, mein Name ist Becker. Ich rufe aus Frankfurt an. Zatim pripoveda o svojoj prijateljici koja je već boravila u hotelu Europa i bila vrlo zadovoljna. Meine Freundin war mal bei Ihnen und sie war sehr zufrieden. Andreas učtivo zahvaljuje i pita šta može da učini. Das freut mich. Was kann ich für Sie tun? Gospođa Becker sada prelazi na najbitnije. Želi da dođe u Aachen i rezerviše tamo sobu. Wir wollen auch nach Aachen kommen und da möchte ich gern ein Zimmer vorbestellen. Gospođa Becker napominje i da dolazi sa 2 dece. Wir kommen mit 2 Kindern. Želela bi da zna mogu li i deca da spavaju u njenoj sobi. Können die bei uns im Zimmer schlafen? To naravno nije problem. Problem je samo Bello, pas porodice Becker. I on se, lajući, uključio u telefonski razgovor. Gospođa Becker ga umiruje i kaže da i naš Bello treba da dođe. Ja, unser Bello soll auch mitkommen. Andreas ukazuje gospođi Becker na to da životinje, tire, normalno ne bi smele u hotel. Wissen Sie, normalerweise dürfen Tiere nicht mitkommen. Dragi slušalci, to možda izgleda neobično. Pas koga porodica vodi na putovanje, ali u Nemačkoj je to sasvim uobičajeno. Psi su kućne životinje i žive sa ljudima u stanovima.
Vlasnici prema njima lepo postupaju i tetoše ih kao decu. Čujte i drugi deo razgovora i obratite posebnu pažnju na Andreasovu reakciju. Wissen Sie, normalerweise dürfen Tiere nicht mitkommen. Aber unser Bello ist ganz brav. Ja, wann möchten Sie denn kommen? Im Mai. Anfang Mai. Am Freitag. Mhm. Meinen Sie Freitag, den 1. Mai? Ja, Und wie lange bleiben Sie? bis Sonntag. Mhm. Am Montag müssen wir ja wieder arbeiten. Also ein Zimmer für 4 Personen. Und Bello. Für das Wochenende vom 1. Mai. Aber ich muss noch mit meiner Chefin sprechen, wegen Bello. Geben Sie mir Ihre Telefonnummer, ich gebe Ihnen dann Bescheid. Ja, also Frankfurt 069, dann 982141. Mhm. Ich danke Ihnen. Auf Wiedersehen. Andrea se najpre ne bavi dalje problemom psa, već pita za tačan datum dolaska i odlaska porodice Becker. Saslušajte to još jednom s punom pažnjom. Gospođa Becker ističe da je njen pas veoma dobar, brav. Aber unser Bello ist ganz brav. Andreas pita gospođu Becker za datum rezervacije. Wann möchten Sie denn kommen? Odgovor je prilično neodređen. U maju, početkom maja, u petak. Im Mai. Anfang Mai. Am Freitag. Andreas pita gospođu Becker misli li na petak 1. maja. Meinen Sie Freitag, den 1. Mai? Na pitanje koliko namerava da ostane u hotelu, gospođa Becker odgovara do nedelje. U ponedeljak moramo ponovo na posao. Und wie lange bleiben Sie? Bis Sonntag. Am Montag müssen wir ja wieder arbeiten. Andreas je sve informacije ovako sažeo. Also, ein Zimmer für 4 Personen für das Wochenende vom 1. Mai. On objašnjava da će sa upraviteljkom morati da porazgovara o toj poseti zbog Bela, wegen Bello. Aber ich muss noch mit meiner Chefin sprechen, wegen Bello. Andreas pita gospođu Becker za broj telefona na koji će je nazvati da bi joj odgovorio. Geben Sie mir Ihre Telefonnummer, ich gebe Ihnen dann Bescheid. Evo sada sažetog pregleda značenja modalnih glagola. Modalni glagol wollen izražava nameru ili želju. Wollen. Wir wollen nach Aachen kommen. Modalni glagol mögen, ich möchte, izražava želju. Mögen. Ich möchte. Ich möchte ein Zimmer vorbestellen. Modalni glagol dürfen je izraz dopuštenja. Njegova negacija znači zabranu. Dürfen. Nicht dürfen. Normalerweise dürfen Tiere nicht mitkommen. Modalnim glagolom müssen izražavamo obavezu. Am Montag müssen wir ja wieder arbeiten. Modalni glagol können je izraz mogućnosti. Können. Können die Kinder bei uns im Zimmer schlafen? Modalnim glagolom sollen ukazujemo na neki zadatak koji treba izvršiti. Sollen. Mein Mann hat gesagt, ich soll sie anrufen. Čujte sada oba razgovora još jednom. Udobno se smestite i pažljivo slušajte.
Čujte najpre kako soba može da se rezerviše na najjednostavniji način. Guten Tag. Mein Name ist Scherer. Ich möchte ein Doppelzimmer bestellen. Vom 1. bis 3. Mai. A sada ćete čuti prvi deo jedne malo komplikovanije rezervacije. Hotel Europa, guten Tag. Guten Tag, mein Name ist Becker. Ich rufe aus Frankfurt an. Meine Freundin war mal bei Ihnen und sie war sehr zufrieden. Das freut mich. Was kann ich für Sie tun? Also, mein Mann hat gesagt, ich soll Sie anrufen. Wir wollen auch nach Aachen kommen und da möchte ich gern ein Zimmer vorbestellen. Wir kommen mit 2 Kindern. Können die bei uns im Zimmer schlafen? Ja, sicher. Das ist kein Problem. Sei still, Bello. Du kommst natürlich mit. Ja, unser Bello soll auch mitkommen. Bello? Ist das Ihr Hund? Ja, haben Sie ihn nicht gehört? Doch, doch. Aber das ist schwierig. Wissen Sie, normalerweise dürfen Tiere nicht mitkommen. Andrea se raspituje kada će doći porodica Becker i koliko dugo namerava da ostane u hotelu. Wissen Sie, normalerweise dürfen Tiere nicht mitkommen. Aber unser Bello ist ganz brav. Ja, wann möchten Sie denn kommen? Im Mai. Anfang Mai. Am Freitag. Meinen Sie Freitag, den 1. Mai? Ja. Und wie lange bleiben Sie? Bis Sonntag. Am Montag müssen wir ja wieder arbeiten. Also ein Zimmer für 4 Personen. Und Bello. Für das Wochenende vom 1. Mai. Aber ich muss noch mit meiner Chefin sprechen, wegen Bello. Geben Sie mir Ihre Telefonnummer, ich gebe Ihnen dann Bescheid. Ja, also Frankfurt 069, dann 982141. Ich danke Ihnen. Auf Wiedersehen. Sljedeći put ćete čuti Eks i patuljke. Pozdrav do sljedeće lekcije.